Warum is eigentlich Hubertus jetzt do drin? Was is denn widder do? Schloft der dann? Oh Gott, schie, der dut Nase puppeln. Diese Sau. Ja gut, wer steht als erstes uff? Mal schauen. Wahrscheinlich mal wieder die Carla. Oh Gott. Er muss jetzt später dringend pissen, gell? Wie ein Tier. Und Hunger. Nach alten Hotdogs. Gespenster hab ich aa noch. Globus. Die Grubenmaschine hab ich aa noch dabei. Spielzeug, weg damit. Wobei, kann sich denn damit der Ding beschäftigen? Der Hubertus? Eigentlich schon, oder? Muss ich mal ausprobieren. Die Carla, pass uff, die hat doch einen kennengelernt. Dieser Marty, der da. Marty Keaton. Dieser Betrüger, schie. Hat eine Partnerin. Unbeliebt. Ja gut, das is nix Neues beim Karl, gell? Standard. Beim Mikey is er unbeliebt. Bei der Jenny ebenfalls. Gottes Willen. Nur Feinde hat er. War da ein Einbrecher, ha? Da is eine Tür gegangen. Ihr müsst im Restaurant essen. Wo? Was für ein Restaurant? Zum kleinen Korsen. Das machen wir heut, oder? Pass auf. Wo is denn der kleine Korse? Nachbarschaft. Tieradoption. Zum kleinen Korsen. Geil. Hier essen. Und zwar von 11 bis 23 Uhr. Ja, so kann ich noch nicht anklicken. Dauert noch. Die Carla, ebenfalls Hunger. Moment. Die tut dann Frühlingssonnenreis essen. Haben wir noch Reste da übrig, gell? Dass die wegkommen, die ganzen Reste. Und wir könnten uns eigentlich, wir haben kein Radio mehr, gell? Kann man eigentlich bei Gelegenheit wieder uns kaufen. Zumindest bei dieser Idee. Pass auf, das mach ich gleich. Ich kauf ein Radio. Vielleicht find ich was. Elektronik und dann brauchen wir Audio. Was haben wir da? SV Stereo Susi. Was ist das? Ein Schriftzug, schön. Oh Gott, das ist ein Radio. Und da haben wir Boxen, schön, geil. Stereophoner, Superkasten. Was für ein Ding. Geht der do her, ha? Eigentlich schon. Hammer den in einer anderen Farb? So vielleicht. Wobei, heller, oder? Passt zu den Möwen. Ja gut, net ganz. Aber nemmer. Her damit. Dann können wir wenigstens mal wieder Musik hören. Also unsere Sims, mein ich. Und sie können trainieren. Sie hat nämlich so einen Auftrag gegeben. Ist sie wach? Ach so, sie ist wach, weil sie Hunger hat. Und ich muss sagen, wir haben schon lange keine Post mehr gekriegt, gell? Sonst haben wir mal Rechnungen drin. Das ist wahrscheinlich hier so. In Wahrheit ist das bestimmt ein Vogelfänger. Wenn ein Vogel vorbeifliegt, kriegt er einen Stromschlag und haut's ihn runter. Wer schimpft da? Treibt den her. Ich muss aufs Klo. Geh halt. Dann pisst er sich ins Bett. Oh Gott, schön, die Viecher. Machen's mit Absicht. Oh Gott, schön, er brutzt sie voll. Diese Sau. Was eine Pfütze. Wisch weg, sonst sieht's noch einer. Blamiert er sich. Er hat sich blamiert vor seinem Kind, schön. Schlechtes Vorbild. Ja gut, jetzt stinkt er dafür. Der war baden. Telefon. Bei wem? Ach so, beim Cole. Ich mein, beim Mikey. Und das war die Spülmaschine. Und ebenfalls Telefon bei der Carla. Geh mal runner. Marty Keaton möchte plaudern. Ja gut, plaudern wir. Slidorvagorg. Tizaka? Nebel Thupsanorb. Ginal? Leute, sind wir noch. Hör auf. Scheiß Handy. Kann ich da nicht ausschalten? Meistererfindung. Liefere ein Palladiumstück ins Wissenschaftsinstitut. Nein, mag nicht. Ich bin Geisterjäger. Und nachher dann mal meditieren. Haben wir nötig. Um den inneren Frieden zu finden. Was war das? Ach so, die Gretel. Was ist das? Mein Atomreaktor, ha? Macht komische Geräusche. Wo ist denn eigentlich wieder Herrin Eileen? Die schlaft den ganzen Tag, gell? Dieses faule Stück. Bei mir unten schaut's aus. Und sie verzweifelt schon, weil sie die Spülmaschine kaputt gemacht hat. Selber schuld, du Rindviech. Aber Hausmeister Cole kommt gleich. Wenn er wach ist. Er tut sie zocken. Sollst du zocken, ha? Du kannst eigentlich genauso gut duschen gehen. Also nötiger. Techtel Mechtel mit Marty. Oh. Muss ich neinlohnen. Pass auf. Nach Hause einladen. Vielleicht hat er Zeit. Er verzweifelt da. Bleib cool. Gehaltserhöhung bekommen. Trockner kaufen, das kannst du vergessen. Nie wieder ein Trockner und auch nie wieder eine Waschmaschine. Dieser kracht den ganzen Tag. Tut er. Mit jemandem chatten. Wie wär's denn mit Datenbank hacken? Gibt Kohle. Eine Party. Ja, Moment. Ja, wenn ich eingeloggt bin, dann kann ich doch. Schön. Jetzt hab ich 2000 Simoleons gekriegt. Für was? Der Karl hat Geld gekriegt. Dafür, dass er die ganze Woche nicht gearbeitet. Ach so, die Carla. Wegen ihrer Bücher. Hey, schau hin, die Butlerin. Die repariert sogar die Spülmaschine. Das ist ein Service. Was ist jetzt mit der Party, ha? Ich hab keine Ahnung, wo dieser Marty wohnt. Oh, der knaspert er schön, eingesperrt. Aber sie kommt schon, oder? Jawohl. Meditieren. Wo tut er das? Draußen? Na, da erinnert. Schön. Der Meister persönlich. Die Jenny muss in einer Stunde aussehen. Was haben wir heut? Sonntag. Die muss am Sonntag arbeiten. Recyceln. Wirf die Zeitung weg. Macht die Butlerin. Dafür ist die da. Das gefällt dir schön, geil. Hätt ich nicht gemeint. Wo war denn jetzt die Party, ha? Kann ich da irgendwo hinklicken? Keine Ahnung. Oder ich schau auf die Ding, auf die Karten. Party. Wo wohnt dieser Marty, ha? Wayland Spook. Was ist das? Reitzentrum. Da kann man hinfahren, ha? Wart, das nächste. Moment einmal. Pferd kaufen. Ach so. Um dort zu reiten, brauche ich ein Pferd. Kann ich Fähigkeiten erlernen? Pferdepflege, das auch noch. Und natürlich Rechnungen, was auch immer. Aber wo wohnt dieser Marty? Spiel ansehen. Machen wir das. Bisschen Abwechslung. Ein Telefon bei Mikey. Geh mal ohne.